du kannst einen Mensch in dem Sinn visualisieren, so wie du willst, aber schlussendlich ist es eigentlich das Gefühl dahinter. Also das heisst, du suchst raus, wie du dich wirst fühlen, wenn du den perfekten Partner hast. Und da kannst du zum Beispiel eine Szene erstellen, wie du, sagen wir, einen Ring im Finger hast oder irgendetwas, wo du mit deinem Partner teilst. Ein Kettchen oder so, dass du dass irgendetwas, wo dich emotional an das erinnert, so wie du deine Partnerschaft möchtest erleben. Und wenn du das dann eben mit in den Schlaf nimmst und so eigentlich kannst einschlafen in dem Gefühl, dann tust du das Gefühl wird vom Unterbewusstsein aufgenommen und spiegelt es eigentlich in deiner Realität wieder auf deine Leinwand und so wirst du das erleben. Das heißt, du wirst dann einfach, ich glaube, das heißt auch in der Psychologie ist es ein retikuläres Aktivierungssystem. Das filtert eigentlich einfach alles, was du nicht für wahr haltest, raus und alles, was du für wahr haltest und das, was du für relevant ist für dich. Unter anderem eben auch die Szene, wenn die emotional gefühlt wird, die tut es dann quasi zeigen. Das heißt, das sind die Beispiele, wie wenn du dich für ein Auto interessierst und plötzlich fährt hier das blöde Auto, das du aber vorher noch nie gesehen hast. Oder? Das ist eigentlich das. Und das kann man halt dann sehr spezifisch machen vor dem Einschlafen, weil das Tagesbewusstsein, oder wenn du jetzt da hockst, so wie du jetzt bist, mit deinem Verstand und du denkst, ich bin Millionär, dann sagt dein Verstand, aber schau dich doch mal an, anscheinend nicht und versucht dann zu erklären, warum und wieso das jetzt nicht stimmt. Und wenn man in der Meditation oder eben der Neville nennt State akin to sleep, der Zustand kurz vor dem Einschlafen, wenn du in tiefere Frequenzwellen kommst, dann tut auch der Joe Dispenza damit arbeiten. Das kann man auch in der Meditation, die kann man trainieren, dass man eigentlich oben runterkommt in der Hirnfrequenz. Ich glaube auf die Alpha-Welle nein, Alpha ist das? Ich weiß die Stufe nicht. Auf jeden Fall nicht die Traumstufe, sondern die eins vorher, wo da die REM-Phase und glaube, nein, das ist nachher noch weiter unten. Auf jeden Fall dort tut das Unterbewusstsein oder tut der Verstand, stellt den Verstand ab. Das heißt, man kommt eher direkt ins Unterbewusstsein, das heißt, man kann die Gefühle, ohne dass der Torwächter ist und sagt, hey, spinnst, das geht nicht, für wahr akzeptieren. Das heißt, du kannst dich quasi hypnotisieren oder dir Sachen einpflanzen dann, wo du gerne möchtest. Und das geht in der Meditation oder das geht halt vor dem Schlaf. Kann man sich einfach wie ein Schlaflied weg, also mit dem Schlaf nehmen. Oder eben halt auch der Traumpartner, also Traumjob. Das heißt, du kannst dich fragen, was für Aktivitäten würdest du machen, wenn du befördert würdest werden. Und dann tust du so etwas, entweder so etwas spielen oder das ein Glückwunsch, oder? Das ist etwas, was nach der Beförderung bevorsteht. Dass du einfach eine Szene machst, so wie dir gratuliert wird. Ey, ich gratuliere dir, du kannst deinem Vater hören. Ich gratuliere dir zu deiner Beförderung. Oder wer auch immer, irgendjemand, wo du dir auch gut kannst vorstellen, gut kannst hören, so einen eigentlich sagen. Und da wäre dann wieder auch, dann nimmt man eigentlich wieder Fremde mit in die Gleichung, oder? Und wie dem Thema, das ich vorher gesagt habe, gerade Leute, wenn dann Positives über dich erzählen, nicht Negatives, weil sie verbreiten die Kunden dann auch weiter. Das heißt, wenn du andere in deine Gleichung nimmst, von deiner neuen Realität, dann schreibst du, dann wissen das andere auch schon und das wird dann stärker. Also der Neville sagt auch, wenn du andere nimmst, wo dir deinen Wunsch bestätigen, dann schreibst du die Realität richtig für deine Gunsten um. Weil ja, mit anderen ist es ist auch einfacher, sich von anderen gratulieren lassen, wie sich selber davon überzeugen, dass man es hat. Ja, aber da ich selber bin da noch ziemlich am Anfang von der Visualisierung, weil ich es einfach noch nicht anbringe, mir Bilder vorstellen. Und da ist es wichtig, die Konzentration, oder? Das kannst du dir eigentlich so vorstellen. Also das sagen auch alle Lehrer, oder? Wir sind in der heutigen Zeit, warum das es, Manifestation in allen Mund ist und Visualisierung auch, aber irgendwie nur ganz wenige schaffen das, ist die ganze Ablenkung. Die ganze Ablenkung, oder? Da musst du jetzt halt mal ehrlich mit dir selber, also auch ehrlich mit dir selber sein. Wie lange schaffst du es, einen Gedanken konzentriert auf etwas richten, ohne dass du wieder ans Handy gehst?
Ohne dass du wieder überlegst, oh, hat mir jetzt jemand geschrieben, oder wieder denkst, was kann ich morgen noch schaffen, oder was muss ich dort noch erledigen oder da erledigen. Und das ist eigentlich wie eine Lupe. Wenn du schaffst, eine Lupe in die Sonne heben und nicht bewegen, dann brennst du dort ziemlich fest etwas ein und es fängt an brennen. Und unsere Gedanken sind ähnlich, wenn du schaffst, einen Gedanken zielgerichtet auf etwas richten, dann bist du eine Lupe, die einfach einbrennt. Und darum sind Leute, die Disziplin haben, die den Geist kontrollieren, die sagen, hey, ich denke nur noch so, ich denke nur noch das, ich denke nichts anderes mehr, ich habe auch gar keine Lust mehr, negative Sachen zuzulassen. Äh, Ich bleibe jetzt auf meinem Ziel, die Lupe stark heben. Und wenn sie dann noch visualisieren und sich noch vorstellen, wie, wo, was, dann wird die Lupe richtig gut gehabt. Und das brennt eigentlich die neue Zukunft oder die neue Realität brennt eigentlich so richtig in die Materie rein. Und das können halt, das können Menschen, das können die einen sehr gut und es gibt auch immer mehr nicht so mächtige Menschen, wo das machen und auch weitergeben und die werden halt auch oft missverstanden. Lehren werden dann wieder irgendwie vereinfacht und umgeschrieben und gemacht und da, aber ja, ich glaube, in der heutigen Zeit ist es auch so, wir sind so mit dem ganzen Dopamin-Zeug wie Scrollen, wir haben, wenn etwas nicht gerade in einer Minute oder in einer Sekunde Befriedigung gibt, dann scrollen wir weiter. Unser Verhalten, unsere Aufmerksamkeit ist regelrecht eine Sekunde. Sie ist TikTok, unsere Aufmerksamkeit. Und wenn wir nicht schaffen, unsere Aufmerksamkeit zu. Das ist mir nicht anders eingefallen, aber wir müssen weg von TikTok-Aufmerksamkeit hin zu Realitätsaufmerksamkeit. Das heißt, sich wirklich mit dem beschäftigen, was man will und alles andere eigentlich auslassen und auch. Ja, es ist eigentlich ist es recht einfach. Einfach alles weglassen, was nicht mit dem zu tun hat, was du willst. Ob das jetzt Kollegen sind oder nicht, ob das jetzt Menschen sind oder nicht. Auch Themen gar nicht mehr ansprechen, die eigentlich nichts bringen. Wirklich so wenig wie möglich, eigentlich so wenig wie möglich über Sachen reden, die du gar nicht willst. Nicht mit dir selber im Selbstgespräch, weil das ist nichts anderes, wie wenn du mit jemandem anders redest. Du holst dich einfach selber in die Gleichung rein und bist auch bestätigst es dir auch, oder? Deine Selbstgespräche kreieren dein Gefühl kreiert deine Zukunft. Und wenn du schaffst, anders über dich reden, dann kommst du andere Gefühle über und dann hast du auch andere Zukunft. Das ist eigentlich simpel, aber wir sind halt so immer im Gleichen gefangen. Oder? Ich meine, du könntest dir heute sagen, hey, morgen wollte ich meine Schuhe anders anlegen. Ich wette, du schaffst das nicht. Du wirst die Schuhe genau gleich anlegen. Wenn du Glück hast, wirst du irgendwann im Verlauf des Tages daran denken, oh, das wollte ich machen. Mach ich morgen. Morgen wirst du es auch nicht machen. Weil dann hast du noch nicht so oft gedacht, den Gedanken. Der ist gerade unter bei all diesen 1000 anderen Gedanken, die du gedacht hast. Aber dann kommt der vielleicht schon zweimal in den Sinn. Und dann, oh, das wollte ich machen. Und irgendwann kommst du auf die Idee, hey, ich tue mir mal einen Post-it an die Tür. Oder ich tue es mir mal machen. Oder ich tue jetzt mal meine Schuhe anders anlegen. Oder das ist so, wir müssen Sachen wiederholt machen, damit es überhaupt reinkommt und also eine Routine wird. Und es gibt ja da den Drei-Tages-Ding, oder? Du musst eigentlich am 3. Januar kannst Menschen mit neuen Produkten eigentlich wieder lotsen, weil sie haben ihre guten Vorjahressätze. Dann nehmen sie, sobald es glöckelt und der 1. Januar ist, und am 3. Januar haben sie 90% schon wieder über Bord geworfen. Weil wir haben 3 Tage lang, 3 Tage haben wir eigentlich ziemlich Aufmerksamkeit und nachher flacht es richtig ab. Und ja, und dort gilt jetzt eben das Abflachen, das darf nicht passieren, oder? Und so sind wir halt einfach, oder? Und ich glaube, es geht immer schneller. Eben TikTok-Generation, die schafft es nicht länger, die Aufmerksamkeit. Aber ich verurteile niemanden. Meine Aufmerksamkeit ist auch ziemlich, ich schaffe es auch nicht lange auf etwas, oder? Und da bin ich halt jetzt am Trainieren, weil ich weiß einfach, dass das wichtig ist. Und da bleibe ich auch dran. Und immer mal mehr, mal weniger. Weil ja, ich weiß einfach, dass das geht. Ich sehe das bei anderen Menschen. Ich verstehe es intellektuell, verstehe ich es. Es steht in allen grossen Lehrbüchern steht's drin, in allen Übermittlungen steht es drin. Und
Oder sogar die Bibel. Der Neville sagt, die Bibel ist nicht ein Buch, wo geschrieben wurde von Menschen. Das ist unsere Psychologie. Darum mag ich den Neville Goddard so, weil er nimmt die ganze Bibel auseinander als psychologisches Schauspiel. Und wenn am Anfang, wer jetzt schon, oder wir sind also aufgewachsen, dass die Bibel ein Buch ist, wo geschrieben wurde von Menschen vor irgendwann. Es ist schon auch geschrieben worden, aber es sind nicht die Menschen, die Namen dort drin, die gibt es nicht. Also das ist nicht, er sagt, das sind nicht Menschen, die gelebt haben. Oder Stein hat eine Bedeutung. Das sind andere Bedeutungen gewesen von dieser Zeit und er hat das halt alles studiert und erzählt die Schauspiele, oder, wo in jedem Mensch stattfindet. Und das ist mega spannend. Und du dem seine Bücher weiß ja, dass es funktioniert, oder? Ich bin da völlig davon überzeugt. Darum bin ich auch dran, jetzt dort für mich selber das am Lernen, das Visualisieren lernen. Oder dass ich wirklich halt lupenhaft das Ganze mache. Weil